Digga, das ist so groß, ne? Guck mal, so sieht das aus. Digga. Da stehen wir auf der Bühne, Leute. Adi Totoro und Paulo Muck präsentieren den Darts Creator Cup 2025 live aus der Live Music Hall in Köln mit Philo, Chapo 102, Max Schradin, Mark Eggers, Stefan Gehrig, Levi Pennell, Paul Frege, Jonathan, Niki Stemmler, Fiontime und vielen mehr. Wer sich kein Ticket holt, wirft sein Leben lang die 26. Moin Leute, was geht ab? Herzlich willkommen zurück auf dem besten Zweikanal von Deutschland, Österreich und der Schweiz. Es gibt News. Ich bin gerade im Stream. Ihr habt es vielleicht auf Instagram gesehen, vielleicht habt ihr es auf TikTok gesehen oder irgendwo sonst. Der Darts Creator Cup 2 findet am 4. Januar 2025 statt in Köln in der Live Music Hall mit Live-Publikum. Ich will ein bisschen drüber quatschen, ein bisschen erklären, wie sieht es dieses Jahr aus, was ist anders, wo bekommt man die Tickets, wieso sollte man sich überhaupt ein Ticket holen, was tatsächlich eine gute Frage ist. By the way, der Link ist in der Beschreibung. Aber ich wollte einfach ein bisschen drüber quatschen, Leute. Ja, wo soll ich anfangen? Darts Creator Cup 2 findet statt. Den ersten Darts Creator Cup haben wir dieses Jahr, das kommt vor, als wäre das so 2 Jahre her, aber das war noch in diesem Jahr, haben wir den Darts Creator Cup gemacht, mehr als spontanes Projekt, haben gedacht, ey, wäre ultra geil, wenn wir so ein bisschen ein paar Creator einladen, bisschen Darts spielen. Und dann ist es so geil angekommen und hat so viel Bock gemacht, dass wir gesagt haben, yo, wir machen das nochmal und wir machen es mit Publikum. Ist das erste Event, das wir mit Publikum machen. Ist auch für uns neu, dass du zu planen, Security, dies, das, Digga, du brauchst so viel, wenn du Publikum dabei hast. Aber wir machen mit Publikum in Köln in der Live Music Hall. Warte mal, wie sieht die aus genau? Ich war selber noch nicht da. Live Music Hall Köln. Digga, das ist so groß, ne? Guck mal, so sieht das aus. Digga. Da stehen wir auf der Bühne, Leute, und werfen die Darts rein. Digga. Das wird einfach die Stage sein. Habe ich sehr, sehr Bock drauf. Es passen, glaube ich, 300 Leute rein. Wir haben die Tickets so günstig wie möglich gemacht. Ich glaube, ein Ticket kostet 15 €. Einfach, dass es die Kosten vom Ticketkauf deckt. Und ne, die Ticketsachen einfach so die Arbeit. Aber man verdient actually, also wir verdienen nichts mit Geld. Geht alles raus. Ist auch ultra teuer, das ganze Event. Aber grundsätzlich ist der Darts Creator Cup dieses Jahr relativ gleich. Wir haben 8 Teams, 2 Leute. Wir haben einmal Zabex und Philo. Die waren letztes Jahr dabei. Ultra geil. Wir haben Paul Frege, obviously, und Paulo Muck, die letztes Jahr gewonnen haben. Wir haben mich und Johnny, The Paul das Comeback kommt. Dann haben wir Mark Eggers und Stefan Gehrig. Levi Pennell und Maelo. Die TikTok-Größen der Region, der Nation. Levi Pennell, ultra geiler Dude. Habe ich gefragt zu random, jo, hast du Bock darauf? Er instant, Digga, ultra Bock, finde ich richtig geil. Dann haben wir Fiontime und sein Homie, ich weiß leider den Namen gerade nicht. Sorry, Bro. Für mich das beste Team, weil Fiontime schon das ganze Jahr Darts streamt, an Turnieren teilnimmt und so. Ist auf jeden Fall das beste Team. Und dann haben wir Motherfuck Chapo 102 und Toni 102. Digga, das ist richtig geil, dass der zugesagt hat, weil Chapo hat mir letztes Jahr nach dem Darts Creator Cup geschrieben und meinte so, yo, ich hab so Bock zu mitmachen. Und dann war ich so, dieses Jahr, sollen wir ihn jetzt fragen, ich bin halt immer so bei Rappern oder so, fragt man sich immer, haben die da wirklich Bock drauf oder weiß ich nicht, aber haben Paul und ich gesagt, ey Digga, wir fragen ihn einfach, wenn er zusagt, geil, wenn er absagt, ist auch scheißegal, haben gefragt und er meinte auch instant, Digga, ich hab voll Bock drauf und jetzt sind sie dabei, was ich richtig geil finde, ein Team ist noch offen, steht noch nicht 100% fix, aber wenn es das wird, was wir planen oder gerade dran sind, wird es auf jeden Fall ein Banger. Ich sag mal so, Top 3 Streamer Deutschlands und hat vielleicht irgendwas mit McDonald's zu tun. Ihr könnt euch denken, wer es ist. Er ist aber noch nicht fix, sind wir noch dran. Mal gucken, ob das klappt. Habe ich jemanden vergessen? Ich habe irgendwie das Gefühl, dass ich jemanden vergessen habe. Nee, ich habe niemanden vergessen. Ich habe alle gesagt. Oh mein Gott, moderiert. Leute, moderiert wird das Ganze von Max Schradin und Niki Stemmler. Niki Stemmler moderiert zum ersten Mal vor Leuten auf einer Bühne. Er hat es noch nie gemacht, ist aber auch scheißegal. Ich glaube, es wird richtig geil. Schradin und Mark Eggers zusammen moderieren. Wird sehr, sehr geil. Ultra geil. Platz haben, wie gesagt, 300 Leute. Es ist wirklich so gestuhlt mit diesen Festzeltbänken. Und wir wollen eigentlich, ne, also wenn ihr jetzt zuguckt und denkt, soll ich vorbeikommen oder nicht, schnappt euch ein paar Freunde, holt euch Tickets. Es hat noch Tickets. Und dann kommt vorbei und sauft euch einfach einen rein. Wie bei Darts. Also wir wollen dort einfach ein geiles Fest haben. Es gibt einen Live-Auftritt von gewissen Leuten oder vielleicht auch von Paul und mir. Wir werden ein bisschen Stimmung machen und ansonsten gleicher Turnierbaum wie letztes Mal. Und dann geht's ab. Ich habe richtig Bock drauf. Ich glaube, das wird eine richtig geile Darts-Stimmung, wird ein geiler Stream, wird obviously auch auf allen Kanälen von den Leuten gestreamt. Wird, glaube ich, richtig geil werden. Wir haben jetzt lange dran geplant. Das Ding ist raus. Wir haben uns ultra viel Mühe gegeben beim Trailer. Gewisse Shots vom Trailer sind richtig geil geworden. Vor allem, guck den Shot. Den Shot, Leute. Guck mal hier. Jetzt. Oh.
Vertigo-Effekt. Shoutouts an Can. Das Ding ist, genau, wieso es ab 18 ist, hat jemand gefragt. Das Ding ist, ich glaube nicht, dass das Problem ist, dass es länger als 22 Uhr geht, kann aber auch sein. Es ist einfach von der Organisation her einfacher, wenn man die Tickets grundsätzlich ab 18 macht. Weil es wird Alkohol ausgeschenkt, dann musst du Bänder haben für Leute, die unter 18 sind, bla bla bla. Also wenn ihr unter 18 seid, ich glaube, Mutti-Zettel reicht. Ich bin mir nicht 100% sicher, informiert euch, aber ich meinte, Mutti-Zettel reicht. Es gibt Essen, Trinken, ein paar Minispiele für die Zuschauer, die da sind. Alle können Bilder machen, wir chillen die ganze Zeit da. Wird einfach ein cooles Event, gute Zeit. Und wie gesagt, wir haben die Tickets so günstig gemacht wie möglich, damit die Leute reinkommen und Bock haben. Kommt vorbei. Darts gucken ist ein Tag nach dem Finale der Darts-WM. Das heißt, ihr könnt die ganze Zeit Darts-WM gucken und dann einen Tag danach zum Darts Creator Cup in Köln kommen. Was, glaube ich, relativ geil ist. Freue mich schon auf das Event. Ich nehme meinen Vater mit, der liebt Darts. Nimmst du wirklich deinen Vater mit? Das wäre insane. No joke, ich würde das so feiern. Ihr könnt auch in einem Kostüm kommen, euch verkleiden. Ihr könnt dort machen, was ihr wollt. Also nicht dumm, aber ihr könnt eigentlich vor Ort, Digga. Ihr könnt auf den Bänken stehen. Ihr könnt trinken, ihr könnt aber auch nicht trinken. Ihr könnt einfach Darts gucken. Ihr könnt mit uns quatschen. Also wird, glaube ich, ein sehr, sehr geiles Ding. Gibt es eine Live-Performance? Yes, gibt es. Es gibt eine Live-Performance oder vielleicht auch 2. Also es wird ordentlich Stimmung gemacht, sage ich. Füllkrug? Wer weiß, wer weiß. Das ist auf jeden Fall das, was geplant ist. 4. Januar in Köln, Live Music Hall, ein Tag nach dem WM-Finale, was ich richtig geil finde. Ich glaube, es könnte sogar sein, dass am gleichen Tag die Promi-Darts-WM ist von Pro7. Weil die machen das eigentlich immer am nächsten Samstag nach der Darts-WM. Und der nächste Tag ist halt direkt ein Samstag jetzt. Weil wir machen es immer am Tag danach. Also wenn es ein Dienstag wäre, dann halt am Dienstag. Aber die machen es, glaube ich, immer am ersten Samstag nach der Darts-WM. Und das ist dieses Jahr halt obviously ein Samstag, der jetzt... Ihr checkt, was ich meine. Wir machen es immer am ersten Tag danach, was jetzt zufälligerweise ein Samstag ist. Und da macht Pro7 auch die Darts-WM. Glaube ich. Kann ich mir vorstellen. Aber egal. Wir streamen das auf Twitch. Wird geil. Ich habe sehr Bock drauf. Wir haben viel Liebe reingesteckt. Viel geplant. Sollte cool werden. Kommt vorbei. Sagt euren Freunden. Kommt mit 5, 6 Freunden vorbei. Habt eine gute Zeit. Und ich werfe auf der Bühne eine Motherfucker 180, Leute, okay? Ich mag's. Ich sag's jetzt. Bist du irgendwie aufgeregt? Nee, also aufgeregt nicht. Man hat halt so, weil es das erste Event ist, was wir machen mit Publikum, fragt man sich natürlich, wie ist es mit Publikum, wie gefällt es auch den Leuten. Das sind mehr so das, worüber ich nachdenke, aber ich habe jetzt nicht Angst vorm Spielen oder auf der Bühne sein, von dem nicht. Ist mehr wirklich so, ey, klappt alles vor Ort, sollte aber klappen, ist alles organisiert, aber man weiß halt nie beim ersten Mal, ne? Ich sag fürs Management dann das erste Mal, dass wir das machen. Also ich sag, bis zum Start der Darts-WM wird es noch Tickets haben, wenn ihr noch überlegen wollt, aber ich sag dann so, wenn die Darts-WM losgeht und so, und wir machen noch ein bisschen Werbung. Ich glaube, dann sind die relativ schnell weg. Also, Leute, der zweite Darts Creator Cup am 4. Januar 2025. Kommt vorbei, kauft euch Tickets, Link ist in der Beschreibung. Lasst ein Like da, wir sehen uns beim nächsten Mal. Tschüss!